So, und hier befindet sich unser heutiger Patient. Nein, nicht das Minidisc, auch nicht die Tatsache, dass ich seit Corona nicht Staub gewischt habe. Nein, dieser hier, mein guter alter Yamaha CD-Player. Teil meiner Stereoanlage wahrscheinlich seit länger, als die meisten von euch auf der Welt sind. Naja, machen wir mal an und ich zeige euch, was das Problem ist. Also, soweit so gut, nicht wahr? Man macht ihn an, das Licht blinkt und nach einer Weile sollte er auch einen Track finden. Ja, da haben wir unser Problem. Ihr merkt es? Ja, da stimmt was ganz gewaltig nicht. Drücken wir den Knopf, er versucht das Laufwerk einzufahren. Und es tut sich nichts. Ja, und deshalb ist mein CD-Player momentan nicht betriebsbereit. Also bleibt uns nichts anderes zu tun, als ihn da rauszuholen und loszulegen. Ah ja. Ihn jetzt auch schon auf dem Tisch. Ja, legen wir ihn mal herum und schrauben wir uns einen Weg ins Innere. So, die erste. Die anderen Schrauben sind, soweit ich mich erinnere, ja, die sind aus irgendeinem Grund hier unten auf der Unterseite. Naja. Das macht den Zugriff ein bisschen kompliziert, aber es geht. Tada! Da ist er. So, dann schalten wir mal ein. Und hören schon, dass da was nicht stimmt. So schnell haben wir ihn geöffnet. Und sind jetzt im Inneren. Hätten Sie die Güte, Ihr Balk mal zum Schweigen zu bringen, gnädige Frau? Meine Freundin lässt sich wohl irgendeinem knallen, wird schwanger, kriegt dann zu mir und verliert ihre ganze Würde. Nein, war nur ein Scherz. Das ist irgendeine Frau draußen, die vom Fenster vorbeigegangen ist. Ein Arschloch bin ich nicht. Und würde meine Freundin sich von einem anderen knallen lassen, würde ich sie umlegen. Naja. So, jetzt sehen wir mal, was passiert, wenn ich hier den Knopf drücke. Das hier bewegt sich und sollte dann diesen hier reinbringen. Ja, eine ganze Menge Riemen und alles Mögliche auszutauschen, aber das war ja klar nach der Zeit. Ja, ich weiß, ein paar von den mehr unerfahrenen Elektronikfans werden sich wahrscheinlich fragen, warum steckt denn das Teil nicht aus, wenn er daran arbeitet? Das steht hinten drauf, aber keine Sorge, wo ich hinlange, ist kein Strom. Reingefallen. Ja, und überall habe ich schon diesen Schmierdreck dran. Das mache ich nämlich jetzt das erste Mal sauber hier. Ich schalte das ein, dass es sich dreht und dann halte ich einfach das Tuch dran. Seht ihr? Nochmal. So spart es wenigstens ein bisschen Arbeit. Auch wenn das kaum was bringt, das Zeug ist. Weil dauerlicherweise ist dieser scheiß Gummi wieder zurück in den Teerstand getreten. Naja, um leichter daran arbeiten zu können, mache ich jetzt einfach mal ein paar von diesen Sachen hier ab. Wir kennen ja die Position.
Schwuppdiwupp. Auf und vorsichtig raus. Ja, da sehen wir dann auch schon noch die Überreste von unserem Flummigummi hier. Ja. Wolltet ihr euch nicht was anderes einfallen lassen? Vielleicht ein paar mehr Zahnräder, als diese dämlichen Gummiriemen zu benutzen? Nee. Ich weiß, es ist einfach zu reparieren, aber es ist halt dieses Mal so eine Putzerei. Und Putzen ist Frauensache. Ich sollte meine Freundin herrufen. Hey, Alte, hol deinen Putzlappen. So. Naja, für die mehr detailreichen Gebiete wird es Zeit, jetzt zur chemischen Keule zu greifen. Und da empfehle ich diesen Frosch Spezial Spiritus Glasreiniger. Ich sprühe ihn einfach hier auf die Spitze meines Schraubenziehers, den ich mit Küchenrolle umwickelt habe, und putze mir dann hier den Weg durch die Details. Eigentlich ziemlich simpel. Ja, und wie immer bei dieser Art Arbeit, die Sauerei nimmt kein Ende. Wir haben nämlich hier unten auch einen Gummiriemen, der schlaffer aussieht als ein 80-jähriger ohne Viagra. Und das ist wieder so eines dieser Gebiete, wo man am allerwenigsten richtig hinkommt. Also schrauben wir uns mal den Weg rein. Ich nehme an, es müssen diese Schrauben hier dafür raus. Wir können den hier dann nicht weiter aufheben, ohne diese Dinge rausziehen. Da muss man aufpassen, da ist nämlich eine Sprungfeder. Wenn es das jetzt entgegenfliegt, dann wisst ihr, es war falsch. Dann macht es anders. Geht doch. Lada, da, da. Na gut, und da sind wir jetzt hier bei Gummiriemchen Nummer 2. Ja, was die Klebrigkeit angeht, haben wir ihn vermutlich gerade noch so erwischt. Er fängt an, sich aufzulösen, ist aber noch nicht komplett soweit. Gleich mit einem Tüchlein dann abfangen. Da, wenn wir jetzt vorsichtig sind, sparen wir uns viel Putzarbeit. Seht ihr, der löst sich auf wie nichts, aber er hat sich noch nicht aufgelöst. Komm. Kommt noch ein Regenwurm. Da haben wir ihn. Da ist er. Da ist er. Und wie man sehen kann, ich zeige es euch jetzt hier mal. Da. Den haben wir gerade noch erwischt. Gerade rechtzeitig. Bevor er zu Teer wurde. Und ihr seht, dieses Zeug gibt eine extreme Sauerei. Das ist kaum wieder von den Fingern zu bekommen. Naja, und wo wir ihn schon mal so schön offen haben, wir sehen, der hier hat einen Direktantrieb, direkt von unten. Das ist das Teil, wo die CD drauf liegt. Und damit das hier auch wieder funktioniert, brauchen wir diesen Gummiriemen hier. Der bewegt nämlich den Motorschlitten, soweit ich weiß. Ja, seht ihr? Ohne den, ja klar, kann es ja nicht funktionieren, dass er die Musik spielt, wenn er sich nicht bewegen kann. Logisch. Und der andere hier, ja, der öffnet eben über diese Zahnräder hier seitlich und schließt das CD-Fach. Simpel und einfach. Ja. Und das ist halt dann der Job, bei dem man am fummeligsten hier versucht, den Rest von dem Dreck rauszubekommen. So, das Teil ist fertig. Bleiben noch 100 andere. So, nachdem wir alles sauber gemacht haben, kommen wir zur Auswahl der Antriebsriemen. Finden wir gleich raus. Wir kommen jetzt zum wahrscheinlich lehrreichsten Teil dieses Videos, dem Kapitel Antriebsriemen. Setzen wir das hier wieder drauf und genau hierüber brauchen wir einen Riemen. Wie misst man das jetzt aus? Simpler Trick.
Ich nehme ein Stück gerades Papier, Küchenrolle vom Putzen übrig, lege sie einfach hier rüber, vom Eck bis hierher, ungefähr so lang ist sie, reißen wir das einfach ab, zack, dann legen wir es zusammen, dass wir die Hälfte haben, denn solche Antriebsriemen misst man nach Halblänge aus. Genial. Darauf legen. Und wir haben hier, müssen wir das enthalten, dass ich das sehen kann, 5. Also 50 mm müssten das dann sein. Sehen wir, ob ich mich richtig gemessen habe mit 50 mm. Ich habe hier drüben eine Box mit den verschiedensten Antriebsriemen. Macht allerdings nicht viel Sinn, sich so eine große jetzt zu kaufen für den privaten Haushalt. Da haben wir sie, 50 mm. Die sind ziemlich teuer. Gibt es aber auch einzeln, tütchenweise oder einzeln im eBay. Wenn ihr sowas sucht, geht zum eBay. Dann sehen wir, ob ich richtig gemessen habe. In einem Moment. Ich mache es mich jetzt sogar einfach. Nehme die Rille einfach ab. Schlipp, schlipp, schlapp. Setze ihn hier drauf. Stecke ihn dann wieder auf diesen Dorn. Wenn ich ihn finde. Und da haben wir ihn. Sitzt ziemlich fest und sollte einwandfrei funktionieren. Na gut, nächster Schritt. Wir müssen diesen Kerl hier wieder drauf bekommen. Geht natürlich jetzt einfacher. So, der große Moment, alles ist wieder am Platz, das Zahnrad ist richtig drin. Funktioniert. Wenn man will, dass eine Schraube in Plastik wieder richtig greift und man nicht sie brutal reinrammt, dreht man sie am besten erstmal ein bisschen gegen den Uhrzeigersinn, bis man einen Klick fühlt. Und dann kann man sie ganz sanft einschrauben. Nicht zu fest, das muss ich noch bewegen. Schauen wir mal. Einschalten. So, und damit haben wir jetzt ein klassisches Yamaha-Deck aus den 80ern zu neuem Leben erweckt.